Servus. Servus, alles klar bei dir? Ah, Stress. Unterzucker. Hast du irgendwie en Schokolad oder irgendwas da? Du, im Handschuhfach müsste da Hanuta sein. Das ist ja dei letztes, darf ich das? Freilich, mir sind gute Freunde. Ah. Schmeckt aber komisch. Na, du wirst schon lang keins mehr gegessen haben. Da ist noch ein Sammelbild drin. Wer ist denn? Beckenbauer. Kennst du den? Freilich, FC Bayern. Noch nie gehört. Ja, der ist ganz neu, den hat der Heynckes mitgebracht. Du hast da noch einen Pariser, ich brauch halt einen. Kann ich den haben? Ja, spinnst du? Was meinst du, wie lang der schon drin liegt? Da passiert ja sonst noch was. Hast recht. Du bist ein echter Freund. Du bist ein echter Freund. Freilich. Hammer, oder? Ja, ja, hammer.